Goeden Samaris en welkom naar MJ van de Samaris. Dankeschön für Anschalten en für Porten von dieser Andacht. Ich freue mich, dass wir können tot sein in diesem Zweig. Ich will von dir ein paar Bekanntmerkungen geben, aber eins ich da, weil ich bloß sagen, dass wir haben von dir einen Gastredner. Atel die von ihnen waren am Kern, das ist Wilf Unra. Und Wilf und Margaret, die waren hier so im Jahr 2018 von September bis im Dezember, den hier als Predigerlied hier in der Kirche, da wir ein Twaschentiet, Twaschenpredigt, und so, Atel von ihnen kann und das sind gescheite Lied, und ich habe ihm gefragt, dass, was haben wir uns dann zum, eine Botschaft verstanden hier, und er hat das getan, er hat das Werk gepredigt, und wir haben von der ein Video, so, er hat die Englische all, und er hat nur die Deutsche. So, wir sagen Dankeschön zu Wilf für das Tun, und Dankeschön für ihn für Porten von der Andacht von der Samaris. Ein paar Bekanntmerkungen, ich will sagen, für die, was wir aufgedealt haben für Sonntag, der Samen, was erst reinkommt, ist $1,300. Dankeschön dafür. Ich kann ihn sehen. Und für die, was wir wundern, wo kann ich ein Porten von geben, und weil wir nicht hochkommen in die Kirche. So, das sind drei Wege, was wir können dort tun. Einfach erst über E-Transfer, das ist durch ein Phone oder durch Computer, das dann schicken. Und das schafft nur die Adresse mjc.hotmail.com. Und der andere Weg zu tun ist, wenn ihr wollen, wie ein von den Board Members, oder bitte Kirche luten, kann dort auch wirklich. Oder wenn ihr wollen, ein Check schreiben, und dann das anschauen, das schafft nur Box 522 Vauxhall. So, das sind so drei Wege, was ihr könnt geben. Und dann jeder kann du aufteilen und kann du ein Portion von Dingen widerstellen, die ich kriege. So, Dankeschön für Ihre Fähigkeiten dort und für Ihre Mut dort. Noch in das Letzte, wir wollen Diakonen Prediger haben und vertellen Fehlweg fahren und dann schickt ihr diese Papieren, die Nomination-Papieren, wir können Utfallen Nummern abschreiben, und wir don't freuen uns, dass die würden bei nächste Sonntag einhändig werden. Und das sind ein paar Wege, die ihr tun kann. Eines ist, ihr kann die bloß in Kreiten anstoppen, das merken, und dann ein Board-Member bloß beim Haus aufdroppen, das loten, und die wollen das dann in ein Meeting bringen. Und der andere Weg von der tun ist, wie hoffentlich für einen Sonntag war, ich kann top kommen in die Kirche, waren mit kleineren Gruppen, aber dann kann ich das mitbringen, durch einen Stopp und dort in der Dose dann, das ist auch ein Weg von der tun. Eines, was sehr viel Mut bringt, dort ist dort die Ordnung von, dass wir nicht kann top kommen, das hat sich angefangen zu ändern, und das ist, dass wir haben die Freiheit, wenigstens mit 50 Menschen top zu kommen. Und so, wir arbeiten nun mit dem Plan-Tippstellen, dass wir wollen für Sonntag, hoffentlich haben wir einfach mit in die Kirche Botschaften haben, mit 50 Menschen top kommen. Vielleicht wollen wir mit einer mehr Andachten haben, das was wir nicht tun. Und so, wir arbeiten mit einem Plan als Board, und werden was loten, ich habe alle Ideen. Und wir wollen diese Werke Board-Meeting haben, und dann wollen wir reden über Sachen, wir wollen über Facebook, über meine Gruppe, über Frühjahrsgruppe, wo wir Dinge bekannt geben, wer was loten, was wir tun wollen, was wir tun können, und wer was Fairweg gehen will. Wir wollen das in so einem Weg tun, dass wir können so gut nutzen als möglich, aber dass wir nicht in die Vorsehen, dass die uns wollen, das Tuschlüten waren. Und so, wir wollen respektvoll sein, aber wir wollen so viel tun, als wir können. So, bitte kickt Fairweg, nur recht, was ihr könnt. Und dann das letzte Ding, was ich einfach sagen, ist, wir haben noch einmal über Zoom, haben wir Gebetsstunden und wirklich auch so öfter. Die sind alle willkommen, zu meinem Portsende davon. Bloß mir weiterlöten, wenn ihr den Link wählen, die haben die noch nicht. Ich tue den an einer Männergruppe noch, wir tun den an einer Frühjahrsgruppe noch, und Tina das an einer Frühjahrsgruppe noch, und so dann kann ich ein Portsende davon. Und ich weiß, das ist eine trockene Zeit, besonders für Vormann. Wenn die würden gleich ein Portsende davon, die können aber nicht teilnehmen daran. Vielleicht kann ich eine Gebetsanstände nachschicken über die Männergruppe und über die Frühjahrsgruppe, und wir wollen jeden für ihn beten, und was immer dort dann ist. Sondern ich will dann nur noch mit uns beten, und dann werden wir übergehen in Gesang, und dann werden wir noch übergehen in der Botschaft. So werden wir hoppen in die Bett. Himmlische Vater, danke schön für das Mal, für wie gut du bist. Danke schön für deine Gnade, für deine Liebe, für dein Erbarmen über uns. Herr Gott, wir sind so aufhängig an die, du hast uns gerat. Aber wir sind danach so aufhängig an das tagtägliche Leben. Wir können nicht wieder ohne die, Herr Gott. So musst du uns leiten durch den Tag. Und dass wir würden uns in alle Dinge, in alle Umständen, finden, dass wir uns an dich holen. Herr Gott, leid uns durch den Tag. Ich bete für die Botschaft von Wilf
je predigt hast, dass du das musst salben, dass unsere Horten musst anrühren, dass du uns musst vermohnen, aber auch Motto sprechen, abbühen, Herr Gott, dass wir können nur tragen und die in Wahrheit und Gnade und Leib von Jesus Christus. Herr Gott, ich danke dir für die Sänger, was die gemerkt haben von des Marius, was die gesungen haben. Ich bete für eine Salbung, ab und auch, ab die Leiter, was die gesungen sind. Und Herr Gott, dass du uns das versammeln musst, einfach nur tragen und die, dass du musst verherrlicht werden. Herr Gott, ich denke an all die Arbeiter, was die geschafft haben in den letzten paar Monaten, die Sänger, die Menschen, die mit dem Soundsystem tun und die, was in der Kirche haben mitgeholfen in verschiedenen Wegen, viele sind mit den Arbeitstag, so viele Menschen, die im Hintergrund geschafft haben, um Dinge wiederstellen. Dankeschön für jeder einen für das Board und all die, was im Hintergrund geschafft haben, musst du endlich sehen, in den Tragen, in einfach weiterlassen, dass wir sind abhängig von einer und anderen und Herr Gott, möchten die weiten, dass wir als Kirche beschätzen, dass viel, was sie tun. Vater, von der, wenn wir eine Botschaft haben, musst du unsere Horten anrühren, musst du uns nur tragen und die. Und wir danken und preisen dir dafür in Jesus' Namen. Amen. Vielen Dank, nun wollen wir dann eben eine Anbetung durch Gesang und dann haben wir die Botschaft von Wolf Anra. Siehst die Brote, das mein Herz, wo ich denke meine Not herab und trocknest meine Tränen ab. Du siehst die Brote,
Gouda Marius MGC. Das war das sehr gut treten in Unitschwak zu sein. War noch bloß durch Video. Aber ich und Margaret, meine Frau, schicken viel, ein großer Gruß. Das ist mit sehr guten Memories, was wir denken an unsere Zeit, was wir mit Jünt wären. Dankeschön für diese Gelegenheit von der Samarins mit Jünt zu sein. Und ich will von der Samarins reden über Genot. Und mein Thema von der ist Genot ist nicht von uns selbst. Was meint Genot? Wo lebe ich Genot? Besonders in unserer Familie, wo wir Zweig nahe tun. Und so wir wollen mit dort angehen, aber ehe wir wieder gehen mit dort, würde ich gleich mit Jünt zu beten. Himmlischer Vater, wir kommen von der Samarins fertig und wir erkennen, dass du ein sehr, sehr großer Gott bist. Herr, dass du so viel Genot, so viel Leib, so viel Gutes für uns bist. Herr, wir danken dir für das. Wir danken dir für das Genot und wir freuen uns von der Samarins, dass wir noch checken. Willst du uns aufdecken, willst du uns wiesen, was Genot ist und wo wir dort leben? Was verlangst du von uns durch dort? Herr, ich vertraue, dass dein Heilige Geist wird mir die Wiedergeben von des Morgens und dass dein Heilige Geist dann wird wiedergehen und die Menschen lehren. Dankeschön für das. Amen. Schaufjahr 3, 272, wie du ein Schab am Motor in den nördlichen Port von dem Atlantik Meer. Und dort wir al voor 11 jaar door im storm geweest. Dat had al aan 3 getoopt, dat we al 2 jaar schleeuwen, dat blijft meest niet boeren. En die Zeeman, wat de bijna waren, die dachten, ze würden nicht durchkommen mit ihr Leben. Aber doch pumpte sie, da wurde der Eigerüt und versagte das Ding boeren zu holen. Ab am 11. Tag, das wir den 21. März 1748, da wir ein junger Mann, der heißt John Newton. Hij was een van die zeemannen en hij wilde te meid om weer water pumpen. En zo dan hadden ze hem gebongen om dat grote stierrad van dat schap en zeiden, hou dit ding door gelijk voor, zo zei ze dan kost. En van klok 1 op middag bij de middag, wie hij toen aangebongen. En het heeft hem zeer veel stund te me denken van hoe hij kwam en hoe hij weer. John Newton, wir haben sehr leer het poort van zijn leven gereikt dan. John Newton, zijn Mom, wie een grote Christje was. Hat ihm viel Bibelgeschichte vertelt und so was. Aber sein starb, als er 6 Jahre alt war. Und als von 11 Jahren alt ist, er mit seinem Vater viel abschätzt was. Sein Vater wie ein Seemann-Kapitän. Und er ist mit dem viel rumgefahren. Und wie er ein Schab, er ist 23 Jahre alt. Und er denkt über sein Leben. Er glaubt nicht, dass er das merken. Und dann kommen some von der Geschichte und some von der Bibelverse, war er drei in sein Sinn, was seine Mama am hat gelehrt. Und ein von denen, was sehr über der kam, nu, und meistens von der am verdammt, das wird Sprecher Kapitel 1, Vers 24 bis 31. Und Sprecher Kapitel 1, Vers 24 bis 31 sagt, ich raubt, und je wäre jen an. Ich streck meine Hand uit, und keiner klammert sich daran. Je verachte all mein Rot, und will je nicht von mir belehren lassen. Du wen, wo ich lache, wenn jünd Eidleid schämt. Ich will eben dort spotten, wenn jünd Angst. Wenn jünd furcht, so als ein Sturm über jünd schämt, und jünd verdorben so schämt als ein Windriesel. Wenn Angst und Not über jünd schämt, dann wollen sie noch mich rufen, aber ich will nicht antworten. Sie wollen sehr noch mich schrien, aber wollen mich nicht fingen. Wie sie jen dort lehren wollen und den Herrn nicht fürchten wollen. Auch will sie nicht von mein Rot weiten wollen und über all mein Belehrung lastern. Durch wen sollen sie dort uittäten, wat sich angeregt habt, und übersagt worden von ihrer Rotschläge. John Newton wisst das, er lebt das, und er fährt das nu an. So viel hat Gott verspart, und nu wir haben so eine Angst, und nu kommt das am Eva an, dort wir meistens von dort nu am zu sagen, nee, für die ist das zu laut.
du kommst nicht wieder. John Newton hat dort aufgesagt, was seine Mama hat wollte lehren. Und er hat andere sein Mann verletzt von dem Glauben an Jesus. Er glaubt sicher, er wird nicht mehr wird, dem Hopp zu kriegen. Und sogar wenn diese Bibelvers so wird. Aber Newton seine Danke, der drehen nach Christus und er fängt im Neuen Testament und er fängt an zu lesen. Lukas Kapitel 11, Vers 13, komm nur an, und das sagt du, wenn je dann, da je schlecht sind, doch weiter je nicht Kinder zu geben, was gut ist, wie viel mehr, was jün vor im Himmel, die den Helden jetzt geben, die am du noch Frau. Und sie dachte an, wenn mein himmlischer Vater, wenn das so wäre, wenn die mir was das geben, because er wisst, dass die Menschen ab ihr, die ihr Vater, die geben ihre Kinder Gott. Wie viel mehr wird der himmlische Vater? Und in diesem Sinn ruft John Newton nach Gott in seiner Verzweiflung. Gott hielt und er antwortet ihm. Und er merkt ein Port von dort, was sie mitführen, los, wir warten manchmal los, und dort rutscht eben im Schab, und kommt die in dort Loch, und sie merken dort noch Land. Und seine Mama, gebet für jung dort wie antwortet. Und in 1764, von den 31 Jahren, hat John Newton das Wort Gottes gepredigt für die nächsten 43 Jahre. Er hat auch das Lied geschrieben, was wir so gut kennen, Amazing Grace. Da schreibt er in 1979 und in 1835 hat William Walker dort übersetzt noch Spell. Und in 1998 hat John C. Closer dort übersetzt ein Plattdeutsch. Das ist ein Lied, was wir alle gut kennen, das ist ein Lied, was wir viel gleich zu singen. Und ich wundere, was ist diese Genode, was John Newton schrieb in seinem Lied? Was ist diese Genode? Und das von des Morgens will ich dort ein bisschen noch checken, wir wollen ein bisschen checken, wo ladet er Haus? Wo lebe ich dort aus? Michael Horton hat geschrieben, und ich wollte es schon ernst lesen, sagte, in grace, God gives nothing less than himself. Grace then is not a third thing or substance mediating between God and sinners, but it is Jesus Christ in redeeming action. In Genode, sagt er, Gott gibt nicht weniger aus sich selbst. Genode dann, als nicht ein drittes Ding oder ein anderes Ding zwischen Gott und Sünder, aber das Jesus Christus selbst, das heißt sich selbst, ja, jewedet. Gott braucht nicht was anderes. Er gibt sich selbst in Jesus Christus, zum uns zu kommen. Und so die Frau ist manchmal, warum muss er hauptsächlich an Genode reden? Und als ich eben das bete, was soll ich anschauen, wie es Gott sagt, na check mal ran. Wie viele Menschen weiten nicht reich von der Genode Gottes? Sogar sind was wir uns Christen nennen. Wir glauben manchmal nach, wie man nach Mittelalter schaffen, dass wir das können alle verdienen, nicht? Und doch sagt er, nee, das ist Genode erst für uns selbst. Wie viel von uns leben mit Schande in uns Leben? Wie viel sind mutlos geworden? Wie viel von uns sind bedreckt? Wir leben nicht in dieser Genode. Wie viele manchmal ist es, wenn wir nicht gerne Gott genug schaffen für das, dass wir gerne Gott seine Genode annehmen. Und du nur will ich ein bisschen von das noch checken. Einer hat gesagt, dass Genode wird ein bisschen sein, als wenn ich ein Boot habe und ich wie auf den Riefer und dort schält so langsam nach der Hall. Und so, Genode sind die Rodel, die mir sind gegeben. Und ich rodel sehr. Und je da ich rodel, weich von Hall, je dichter wie komme ich zum Himmel. Aber wenn das so wäre, dann würde ich amazing sein, nicht? Und ich muss sagen, die best eigentlich nicht. Gott ist amazing. Und so die Rodler, das wird nicht schaffen. Das sagt nicht die Genode. Weil du noch das Wort checken in der Dictionary nennen, dort sagt, dass die Genode ist voll godet für uns in uns Leben. Genode ist sind wir nicht für geschafft haben. Das griechische Wort für Genode ist Charis. Und dort wie ich immer ein kulturisches Wort, dort ein schriftliches Wort wie. Und dort hat zu tun mit so einer, was sich hat, was geliebt oder gekauft. Und so einer, was dort für gekauft hat oder verkauft hat.
En dan kon deze aber dort nicht treed holen. En dan kwam de Redder doen aan. En hij wil die 2 Taub brengen. En hij wil zijn woord tot weer. En dan wil hij zelfs nog de schuld betolen. Voor dem, wat het niet kan betolen. En vandaar komt dat woord aan in ons schriftliche Buch aan. Wo we aan reden. Wat is genoodsereich? En we hebben dat vandaar gekregen. En ik wil een paar vers van deze morgens durchkomen. Wat redt zeer veel van deze genood. Wat God ons gegeven heeft. Van waar komt dat her? Wenn wir checken, dass wir das unverdient, diese Gnade. Und wir lesen in Römer Kapitel 3, Vers 23 und 24. Du hast kein Unterschied. Alle Mann haft gesinnig und kommt durch ein Tück hart, was er bei Gott sein soll. So, er merkt das sehr klar, ganz von Anfang. Du hast kein Unterschied. Du bist nicht besser als der andere. Jana kann du nicht. Jana hat vielleicht sehr geschafft, aber du hast kein Unterschied. Alle Mann, er meint alle Mann, haft gesinnig und kommt durch ein Tück hart, was er bei Gott sein soll. Und dann schickt Gott, der reich Vorjung, uit Genode, durch die Radung, die in Christus Jesus ist. Und so merkt das sehr deutlich, dass wir Kerne von uns selbst nicht um Himmel kommen. Unsere Arbeit ist nicht gut genug für dort. Dort, was wir getan haben, wird uns nie nicht verdienen, und wir können durch kommen, ne? Und doch kriegt die Zeit, als du bloß nicht mehr wir, dann schickt Gott der Reich Vorjung. Uit Genode, durch die Radung, und die Radung ist was? Die Radung ist Jesus Christus. Du hast bloß ein Weg. Du hast bloß ein Weg nur Gott. Und dort ist dort annehmen, was Gott uns hat gegeben. In Epheser Kapitel 2, Vers 18. Die sind durch Gott seine Gnade gerat, wils je leben. Die sind durch Gott seine Gnade gerat, wils je leben. Wie muss das annehmen? Was hat er für uns getan? Hast du Jesus gesehen? Ich auch nicht. Hast du den Heiligen Geist gesehen? Nein, wir haben nicht. Aber in Gnade, wenn wir dort annehmen, im Glauben, was er für uns getan hat, dann hilft er uns das. Er sagt, wie sie leben. Das ist nicht durch ihre Worken. Das ist ein Geschenk von Gott. Das ist nicht das Worken, sondern keine Ursache hat, sich selbst zu loben. Weil, wenn das so wird, dann kann ich sagen, well, ich habe so und so viel Geld, was hier für sein in unserer Kirche, oder ich habe so und so viele Menschen geholfen. Du werden ich mir das selbst verdient, dass ich kann im Himmel. Aber er sagt, das ist nicht so. Du hast in Vers 9, du hast, das ist nicht das Worken, sondern keine Ursache hat, sich selbst zu loben. Dadurch, dass wir mit Christus Jesus verbunden sind, hat Gott uns nie geschafft und in einen Stand versetzt, dass wir Gott tun kennen. Er hat uns immer gesagt, von was wir schwer beten nu. Es ist in Römer Kapitel 12, Vers 2. Fragt, dass Gott wird uns sein ändern. Und das, was er hat getan für uns. Dadurch, dass wir in Christus verbunden sind, hat Gott uns nie geschaffen und in einen Stand versetzt, dass wir Gott tun kennen. Und dann merkt er dort vor, ich sage, nu sollen wir auch du noch leben. Nu sollen wir du noch leben. Und so, das ist das ganze Gedanke. Nicht von, dit habe ich mir verdient, ich habe sehr gerodelt, und da das vielleicht im Brief kommt. Nee. Das erste Mal, und ich glaube, das erste Mal, wenn du in den Himmel non kommst und du wirst Jesus sein, dann wirst du sagen, du, das ist, warum ich hier sehe. Dann wo wir dort erkennen, was Jesus für uns getan hat. Because er sagt sogar, das Beste, was wir tun, ist das sehr schwierige Kadre. In Isaiah 64, Vers 6 redet von, das beste Arbeit, was wir würde können tun, das ist ein bisschen sehr, sehr schwierige Kadre. Das teilt bloß nicht. Wenn das ist Kämpfer und Seiligkeit, was Jesus uns geben hat, das ist bloß genau, das ist ein freiwilliges Geschenk von Gott, was wir müssen annehmen im Glauben, ja. Römer 11, Vers 6 sagt, aber wenn dort uit Genode ist, dann ist dort nicht mehr durch Worte verdient. Sonst wird Genode nicht mehr Genode. Und so merkt es sehr deutlich, dass Genode ist, was er uns gegeben hat. Das ist Genode, was er uns dit Heilsplan hat gegeben. Weil wir müssen für das verdienen, dann wird das nicht mehr Genode. Wenn das umsonst, dann ist das nicht verdient. Wenn das verdient ist, dann ist das nicht mehr umsonst. Und das ist ein bisschen so ein Geschenk von den Kindern, ja? Oder von den anderen Menschen. Ein Geschenk, das haben wir gekriegt. Wir haben das nicht für geschafft oder so, wir haben bloß mal ein Geschenk, ich habe dir das Wort gegeben. Bitte, das ein Geschenk ist von den Kindern, dann musst du das einmal Hans betonen, für das, ja? Die Not ist, dass Jesus ist für unsere Sünde gestorben.
dat hij heeft dort ganz betoeld. Alles verval betoeld. Dus niks meer te doen. En ik wil, dat denkt me aan een geschichte van een Edward Victor Hill. De naam dem Emma E.V. Hill. Hij is 1933 geboren. Hij is zeer veel jaren in predje was bij Mount Zion Missionary Baptist Church in Los Angeles. En hij vertelt die geschichte van wat hij naam Mama's Love en Mama's leven en gebed. Wat heeft zijn leven geändert. Hij is een jonge was, 5 jaar oud. In de 30 jaren, zijn mam die had 5 kinderen. Ze konden niet alle voederen. En zo zij heeft Evie geschickt naar een andere vrouw te wonen in Sweet Home, Texas. Als een 4-jarige jongen is hij bij doorheen gekomen. Hij heeft niet gezegd wat nummer is. Hij nam die bloß immer mama. En hij woont daar. En hij werd aan dat deze mama, die had zeer veel geloven in gebed. En zij schaft met Evie Hill en zij zei, du kannst wiederkomen. Zij had meer grote gedanken voor hem als hij zelfs had. En zij zei, du kannst wiederkomen. En dat jaar wat hij van grade 12 door in Sweet Home graduated deed, wie hij de einzige student in de ganze school wat graduated deed. En zij had ook nog meer plans voor hem. Zij wil gaan dat hij zal naar de Bibelschool gaan. Hij zal naar college gaan. En hij wist dat geld weer zeer knap. So dann versagt hij mama te zeggen, mama, wie hat nicht geld voor dit? En zij zegt, nee, God wordt voor ons al zorgen. God wordt voor ons geven wat ons veel dat hij deed. En zo is hij vorig weer met de hogeschool. Neem zij hem naar de busstation. Zij geeft hem $5. Zij geeft hem dat ticket om daar naar Sweet Home, naar de Bibelschool te voeren van Sweet Home. En zegt, nu go naar Prairie View College. Een klein beetje noordwesten van Houston, Texas. Ik word voor die beden en God wordt voor die zorgen. En zo hij voort, klipt de bussen op, hij voort bij doorheen, hij komt doorheen. Hij heeft nu $1.90 in zijn voet en hij komt naar deze school. En dan zit hij door dat veel $20 Tim register. En dan vertelt hij wat er waar van door wieder ging. Zegt hij, ik ging in deze land aan en dat was wanneer ik dem Devil hier te mij zei, go hier van deze land wieder. Aber ik hield mama zei in mijn oor, ik wil voor die beden. En ik stond toen in de lijn, op mama gebed. En bald weer er bloß nog een student voor mij, en dan weer dat met mij. En Jana had bald de papierarbeit alle, en dan weer dat ik door verwerkt stoppen deed. En dan viel ik de hand op mijn schouder, en dan weer de Dr. Drew. En dan zegt hij te mij, beste Evie Hill. Hij zei, ja, ik zie. En dan zegt hij te hem, beste Evie Hill van Sweet Home, Texas. En hij zei, jo. En dan zegt hij, wie had het smarts even voor die gezegd? En zegt Ed Hill of Evie Hill te hem, zegt hij, wat fehlt? En zegt Jana, wie had voor 4 jaar, hebben we de school voor die betoeld? Dat du kost wonen, is betoeld. En du hast $30 de maand voor fopje geld. Zijn ganze school, wie betoeld. En hij zei, my bill is paid in full. Dat is ganz verval betoeld. En ik hield mama in mijn hart zeggen, ik wil voor die beden. En Jezus wordt voor die zorgen. En mij wissen, dat krijgt wat Jezus van ons deed. Du weet geen weg wat Evie Hill kon doen naar school gaan. Bloos hem zich te melden, moest hij $20 tolen. Hij had $1.90 als hij bij de school kwam. En zijn mama zei te hem, ik wil beden en Jezus wordt voor die zorgen. En hij zei, dit is wat ik veel, wat Jezus had voor mij gedaan. Hij had mijn schuld betoeld, want du weet geen weg wat ik dat kon doen. En dit is wat John Newton had uitgevangen, als hij op dat schap weer die dag. Dit heilsplan. Salvation, jo. In Römer Kapitel 10, Vers 13 sagt, wils wer immer den Herrn en zijn Namen aanroept, wordt selig worden. Wer immer. Hij neemt dat niet, bloos die wat han zoon zo je leeft, bloos die wat han from je leeft, bloos die wat han geld naar de kerk geeft, bloos die wat zijn geschetje was hier door draait. Hij zegt, wils wer immer dem Herrn zijn Namen aanroepen het. Dat meint alle van ons. We hebben alle dezelfde oorzaken, dezelfde nood, wat we kunnen krijgen van God, wanneer we doorheen komen. Römer Kapitel 6, Vers 23 zegt, de loon, den de zin tolt, is de dood. God überschickt dat eeuwige leven in Jezus Christus, onze Herrn. So hij wist ook, John Newton wist dan ook, den loon wat hij had, wat hij had gedaan, dat weer ten dood.
Gott überschickt das ewige Leben in Christus Jesus an den Herrn. Und dort will er annehmen. Das Heilsplan, als je was, als nu und als in der Zukunft. Ich will Johannes Kapitel 2, 1. Johannes Kapitel 2, Vers 25 sagen, dort ist, was er uns versprochen hat, das ewige Leben. Er sagt nicht, dass was wir vielleicht gerne kriegen. Er sagt nicht, dass wir gerne sehr hoffen, vielleicht wird das mit uns genug sein. Er sagt nicht mal, dass vielleicht wird uns Älteste mit uns vergeben. Nee, er sagt, das ist, was er uns versprochen hat, das ewige Leben. Das ewige Leben ist, was du weißt von was du kannst in dein Hort hast. 1. Johannes Kapitel 4, Vers 13 sagt, das schrieb ich, dass je an Gott seinen Sehen glauben, dass je weiter, dass je das ewige Leben haben. Dass je das Wort weiter. Das will ich schreiben, dass je das Wort weiter. Das ist nicht, dass wir das gerne hoffen, das was wir weiter vernehmen. Wenn wir Gott im Glauben hat angenommen, dann jaft er uns die Gnade. Und das ist für alle Ewigkeit. Hebräer 13, Vers 8 sagt, Jesus Christus ist derselbe gestern und von dir und für alle Ewigkeiten. So, wenn Jesus Christus uns das geben hat, er wird von Anfang an Welt wir, dort bei der engen Welt wird sein, und wieder, dann weit wir haben das nu auch all. Jesus Christus, wie bei Gott. Johannes Kapitel 1, das sagt er am Anfang, wie das wird wie bei Gott, das wird wie Gott. Und du hast nicht gemerkt, bitte das wird das hast gemerkt. Jesus Christus, der wie bei Gott aus der Welt anfängt. Und das ist für uns ein bisschen schwer zu begreifen, wenn wir daran denken, dass Jesus Christus ist ohne Zeit. Er hat nicht Zeit. Und Gott hat Zeit angesagt, dass wir Menschen können wiederkommen von einem bei anderen. Aber Jesus Christus ist ohne Zeit. Er ist einmal gewasst, er wird einmal sein. Der Heilsplan, was er uns gegeben hat, das ist einmal durchgewasst. Seligkeit annehmen, ist nicht, wenn die gestorben ist. Das kostet nie all weiter. Das kostet nie all in Hort hat. In Offenbarung, Kapitel 1, Vers 8, in Kapitel 16, Vers 5, der Rede auch von das. Offenbarung, Kapitel 1, Vers 8. Ich sehe das an, das auch. Der Anfang und das Eng, sagt der Herr. Der du es, der du wir, und der du kämpft. Der Allmächtige. Er ist einmal durch was. Heißt das Anfang, heißt das Eng. Er ist ohne Anfang und Eng. Ans Leben haben sie keine Zeit. Wir fangen an, wir sterben, und das vor dir. Gott ist ohne Anfang und ohne Eng. Und er sagt hier in der Kapitel Vers 5, sagt, und ich hier den Engel, der über alle Worte zu beiden haft, sagen, O Herr, du Herr, der du bist und der du wirst, du bist gerecht, dort du so gerecht hast. Ans Heilsplan ist nicht ein Ziel zum Erreichen, das ist ein Geschenk zum Annehmen. Es ist nicht so, wenn wir bei durchsenden haben, nu habe ich das Heilsplan angenommen, nu kann ich drei Sätze in meinen Engel stellen, nu kann ich hier sitzen und sagen, oh gut, ich habe Jesus angenommen, nu schaue ich bloß für das noch einmal für den zweiten kommen. Ne? Er will haben, wie soll er schaffen? Er will haben, er redet in Matthäus Kapitel 9 von der Arend als wird. Bei den Herren von dieser Arend, dass er wird Arbeit auschecken. Das sagen wir nicht, dass wir haben Jesus angenommen. Dass wir sollen rauskommen und dass wir sollen schaffen. Wir sollen nicht bloß drei Sätze in dem jenen Stuhl und der Schakle und Knacksel eten. No, wir sollen rausschaffen. Wir sollen viel schaffen, dass andere Menschen das auch hören. Oswald Smith hat gesagt, we talk of the second coming. Half the world has never heard of the first. Wir reden von seinem zweiten Kommen. Wir freuen uns auch. Und wir sollen uns freuen für das zweite Kommen. Was sagt er? Schau, dass die halbe Welt nicht mal weit von seinem ersten Kommen. Das ist noch viel Arbeit zu tun. Du sind viele Menschen von dem Evangelium zu vertalen. Und Epheser 1, Vers 3 sagt, ans Herr Jesus Christus, sein Gartenfuhrer, soll dafür gelobt werden, dass er uns aus Himmelsbergen all die jährliche Segnungen geschenkt hat. Wir sind all Himmelsberger. Wir sind Mitarbeiter mit ihm. Wir sind all dabei und er will haben, dass wir sollen nu wieder schaffen mit dort. Diese ganze Gnade, was er uns gegeben hat, ist ein Geschenk, was er dir will geben. Für uns ist das nicht wichtig, dass wir das annehmen dürfen. Das ist ein Geschenk, wenn ich dir ein Geschenk gebe, und ich habe das Schmack eingerollt und in eine Dose, und ich gebe das nur dir, und du sagst Dankeschön, und du nimmst das, und das ist ein Haus, und das ist in deine Stube, und das ist noch mit, habt ihr das noch nicht.
Wenn zei ik had die een kooi gekauft en ik had de sleels naar je doen in de doos en ik geef die dit geschenk en ik geef die dat. Buiten du dat opmerken des en dem Schlelbrücken des, habt ihr dem noch nicht? Und Jesus, der jaft uns seine Seligkeit. Und er sagt, hier ist es. Nehmt das an im Glauben. Nehmt diese Genode an im Glauben. Aber wenn du den nicht annimmst, dann habt ihr den noch nicht? Von das meins, kriege ich die Hand. Wirst du dort annehmen? Wirst du annehmen, was Jesus hat für dich getan? Im Glauben dort annehmen? So nu da wir das Seilsplan haben von Gott, wo do wir dort uitleven nu in de Kerk? Onze Kerk namen wir die Menschen, die gläubig sind, ja? Das Gebiet ist bloß, wo die Kerk sich bijna treffen hat. So wo do wir dort? Und ich will von dir noch 3 Dinge checken. Ich glaube, das sind verschiedenste mehr, aber 3 von denen will ich von dir mal eens bechecken. Wo do wir in dit leven? Als nu zijn wat hand is je nooit aangenomen. En ik würde sagen, Nummer 1 ist, zum Leben in der volle Genode. Nehmt die Genode, tragt die an, leeft voll in dort. Philippa 4, Vers 4 bis 9. Sei fretjend immer am Herrn. Und ich sage jünt noch einmal, fretjend. Lot alle Mann seine, wo leiftolig sie sind, der Herr ist dich bei. Sorgend am Nust. Lot Gott mit Beten und Prachen und Dankschein sei, alles weiten, was jünt fehlt. Und Gott seine Friede, der weit über alles jet, wat mensen en verstonen kennen, wat je horten en je danken in Jezus Christus bewaren. En dan te de goede laatst, broeder. Wat waarheid is, wat te achten is, wat gerecht is, wat rein is, wat lieftolig is, wat einen gouden roep heeft, wat goede eigenschaften heeft, wat te loven is, doe met jefjent af in jullie gedanken. Eift junt eraan wat je van mij geleerd en je heet en je zijne en je gekregen hebben. Dan wordt de Friedensgott met junt zijn. So hij wil hand, wie zal in deze ganze volle genode leven. Hij heeft een ganze, hoe je zei, een recept. Tim in zijn genode leven. Wel hij zal je dit doen. Philippa 4, Vers 4 bis 9. En hij vangt aan en hij zegt, vretjend in den Herrn. En ik wil je dan helemaal zeggen, vretjend. En weet je, wanneer je hart vol vrede is, dan word je dat zeer schwer vinden, om even dingen te grunzen. Laat alle man zijn, wel leeftolig je zijn. Dat is meestens, laat alle man zijn, dat Jezus met je jet. In de Apostelgeschichte, kapitel 4, vers 13, als de 2 Johannes en Petrus door vastgenomen hand, en zij reden van, waar hij deze mens wat niet kon gaan, 3 gaan gekregen. En dan bemerkten ze dat deze mensen weer met Jezus geweest. En dat is de vrouw die we dan verjunt had. Keine mensen zijn dat je zijn met Jezus geweest. Laat alle man zijn wie leeftolig je zijn. De Herr is dichtbij. Als Jezus met je, moet een goede vrouw zijn, ne? En dan gaat hij weer. En dit is een beetje schwerer, manchmal een beetje schwerer uit te leven, würde ich sagen, als te verstaan. Zorgend om nust. Laat Gott met Beten en Prachen en Dankschein sei, alles weiten, wat jünt fehlt. Aber wir sollen uns nicht sorgen. Und Gott seine Friede, die über alles geht, was Menschen verstehen können, was jünt horten en Gedanken in Christus Jesus bewahren. Und dann zu Gott der Laatste, dann hat er ein ganzes Rezept von was wir sollen tun. Er sagt, Brüder, was Wahrheit ist, was zum Guten achten ist, wat gerecht is, wat rein is. En hij heeft een ganze striep van dingen, wat deze zijn, wat goede dingen zijn. Doe ons al je zijn achter aan. En dan wordt de Friedensgottes met je zijn. So ik merk je moed, leeft vol in deze genode, tragt die aan. Zoals wanneer het poort van je is, dat mensen dat kunnen zijn. Niet beels wie wel bloos hand, dat mensen zullen aan ons zijn, maar wie dat bloos zijn uitdagen heeft. Dat het bloos zo zijn uitschalen dat het schwer aan te houden, ja. So nummer 1, leeft in genode. Nummer 2, leeft in deze heilsplan, leeft in salvation. In 1. Thessalonicher Kapitel 4, von 16 bis 18, sagt, sieht immer Frau, hult an im Bede, sieht in allerlei auch dankbar, wie es Gott dort in Christus Jesus von ihnen verlangt. Und er fragt hier wieder, in diesem Heilsplan, das wir haben angenommen, das Salvation, was wir haben angenommen, er fragt, sieht immer Frau, hult an mit Bede. Er will haben, dass wir
Zelle, dort Menschen sollen kennen sein von uns. Dort, hier ist eine Freude, was wir anders nicht kennen, ganz begreifen. Und er sagt, halt und bete. Dat Gebet ist mehr als bloß sagen, Gott, das, was mich von dir fehlt hat. Gott ist nicht uniek los, was je dann alle solche Dinge geben hat. Gott will hand, dat hij will auch mit je reden. Und so, das ist nicht bloß ein Einweg, wo ich von hier bei dort rede, aber anhöre, was Gott dann zu mir sagen hat. Und er sagt, sieht in alle Lage dankbar. Und das ist, wie ich schon sehe, wenn du Dankbarkeit hart hast, dann wirst du sehr schwer finden, zu klären über Dinge, ja. Und er sagt, zuletzt, wie es Gott dort in Jesus Christus von ihnen verlangt. Warum tun wir das? Weil die Freude von Jesus Christus unsere Worte so abfallen, dass wir nicht gerne helfen, dass dort unsere Freude wieder geht. Und zuletzt, wie es Gott dort in Jesus Christus von uns verlangt hat. Gott will Hand, das ist, was wir sollen tun. Und so haben wir Hand, wir sollen das Heilsplan leben. So Nummer 1, dass wir leben in der Genade. Nummer 2, dass wir leben in das Heilsplan. Und Nummer 3, dass wir leben in Vergebung. Kolosser Kapitel 3, Vers 13 sagt, verdrückt einer den anderen und vergebt einander. Wenn wer eine Klaue in den anderen hat, so als der Herr jent gegeben hat, so muss je auch vergeben. Er sagt, so als der Herr jent vergeben hat, so muss je auch vergeben. Sehr schwer manchmal dort auszuleben, ja? Jana hat noch nicht gefragt für Vergebnis, ich wurde ihm nicht vergeben. Du weißt nicht, was Jana hat mir wehgetan. Ich kann ihm nicht vergeben. Das mal hat mir so enttäuscht, dass ich kann nicht weiter zurückkommen. Ne? Aber er sagt, dass wir selber vertrauen einer den anderen und vergeben einander. Und wer eine Klaue in den anderen hat, so ist der Herr jünd vergeben hat. So muss ich auch vergeben. So ist der Herr. Gott hat die all dienen sind vergeben, ja? Und er sagt, wer immer noch am Camp, dem wird er dort geben. So, wenn du bist noch am gekommen, hat die all dienen sind vergeben. Warum musst du dem Nächsten dort nicht gerne? Und dann habe ich gesagt, dass manchmal, und wenn für dich von jemand, was sind wir ständig Bibelschule was, die wurde Prediger Holmes, mal die hier sagen, wenn du nicht das vergeben, das ist, wenn du das Jaff trinken und verlangst, dass der Nächste wird sterben. Das wird nicht wahr. Das ist bloß die Selbstvorschule, ja. Epheser Kapitel 4, Vers 31 und 32. Wird nicht mehr besser und furchtig über einander, und versucht nicht. Hiert ab zu schrien und zu beleidigen. Lot von so Wort nicht mehr sein. Sieht lieber von Horten leiftolig einer zum anderen. Vergebt einander, so als Gott jünt in Jesus Christus alles vergebt hat. Wahrheit kommt er treten und dann sagt er, wie soll es so vergeben, als Jesus Christus uns hat vergebt? Nicht mehr, nicht weniger. Corrie ten Boom hat gesagt, dass Vergebnis erst ein bisschen ist, wenn er den Gefangenen losmerken, bloß zum Utfinger, dass du wirst der Gefangene. Bloß zum Utfinger, dass du wirst der, was du falsch wirst. Und wir dachten, wie der dem anderen lossagte. So, von du kannst du verstehen, dass Vergebnis hat mehr zu tun mit uns selbst frei sagte, als den anderen zu vergeben. Wirst du frei sein von dem, ja? Wirst du Jaff trinken und verlangen, dass der andere soll sterben? Oder wirst du dort vergeben? Und ich habe es mir und sagst, ja, aber mir ist es sehr weit. Und ich würde hier sagen, dass wenn du kannst mir sagen, wo du bist, Dollar, Dollar jen angewas, Dollar verschlecht was Jesus Christus, dann wollte ich sagen, dann brauchst du vielleicht nicht zu vergeben. Und Corrie ten Boom hat eine große Geschichte. Corrie ten Boom ist sehr viel im Gefängnis gewesen, in Ravensbrück, in einem Concentration Camp im Zweiten Weltkrieg. Das, wo der Schwester starb, das, wo der Vater starb. Und sie hat das ausgemerkt. Und sie ist in vielen Ländern gewesen, und hat viel vertalt von ihrer Erfahrung. Und hat viele Menschen gemerkt, dort vergeben. Die tun uns selbst freimerken, wenn die Menschen vergeben. Und sie ist in der Stadt, und sie spaziert bei einer Stadt, nur eine große Gruppe, vertalt ihre Geschichte, merkt den Wahrheit, sie soll alle Menschen vergeben. Und als sie vor die Herzen haben, einen großen Mann ab, nur fertig, sagt der Mann zu ihr, Fraulein ten Boom, kannst du mir nach Hegel? Und das wie ein von den Soldaten, die du in den Concentration Camp wie mit ihr. Der wird sehr schlecht behandelt hat. Der wird sehr viel weiter hat an ihr getan.
Dit weer deed. En hij zegt wieder te er, zegt, Corrie ten Boom, ik heb Jezus aangenomen, Jezus heeft mij alles vergeeft. En ik vertrouw dat u mij ook vergeven. Dat is voor wat ik heb verdiend. En dit is wat zij schrijft. Ik wil dat op Engels lezen en wat ik dat even zette. Even as the angry, vengeful thoughts boiled in through me, I saw the sin of them. Jesus Christ had died for this man. Was I going to ask for more? Lord Jesus, I prayed, forgive me and help me to forgive him. Jesus, I cannot forgive him. Give me your forgiveness. And so I discovered that it was not in our forgiveness any more than in our goodness that the world's healing hinges, but on his. When he tells us to love our enemies, he gives along with the command the love itself. En zij schrijft dus, sogar als die wordt je gedanken over het ganze ding, dat kerkmeesters durch mij, dan zag ik de zin van dat ganze ding, dat ik hem niet had vergeeft, wanneer ik hier rede deed van Jezus. Jezus Christus, wie voor dit mensje sterven, hoe ik mij verlangen van hem als Jezus Christus. En zo dan bid ik, God, vergeef mij. En help me diesen man vergeven. Jezus, ik kan niet diesen man vergeven. Geef me die vergeving, dat ik kan diesen vergeven. En zo dan word ik aan, dat is niet in onze vergeving, eens maar als ons goede zijn en onszelfs, dat de wereld er heilig dat aan dat hangen. Nee, maar dat is dit. Want hij zegt dat wij zullen onze vriend vergeven en die leven, dan geeft hij ook met dem command die leven zelfs. En zo hij wordt dat geven. Maar hij verlangt dat u ook des. En zo Corrie redt dan van, als deze doorheen zij had het gebeten, zei Gott, ik kan deze niet vergeven. Kost u arm vergeven, kost u mij vergeven voor diesen. En Gott geeft vergeving voor diesen. En zij zegt, dan kan ik mijn hand uit lange naar armen als aan zijn hangtop komen. Dan feil ik voor Gott zijn vergeving, mij even waschen deed en leef voor diesen man. Dan kom, wat ik niet had gedacht, dat er would zijn. En zo als een church, als Gott zijn Kinder, is het zeer wichtig, dat we einem anderen besonders vergeven. Aber ich will hand die Selle einem anderen vergeven, nicht weil sie jenen frei sprechen, aber mehr, dass die worden frei worden in dort. Jesus hat sehr viel Sinn vergeven in ons leven. Ich habe dat ook doen für den anderen. Wir werden beten. Himmlische Vater, ich danke dir für was du hast getan für uns. Ich danke dir für deine Vergebung, ich danke dir für dein Genot, was du in ons leven hast. En Vader God, ik vraag dat u ons helpt andere mensen te vergeven en leven. Dankzij voor die genoden, Hemel. Dankzij voor die leven. God, die beste Gott zu ons. Wist u met ons gaan en ons ene. Amen.
der Thron.